So viel Geld habe ich diesen Monat mit Social Media verdient. Auch im neuen Jahr möchte ich das Ganze weiterführen, weil das sich so viele gewünscht haben. Ich für mich persönlich auch entschieden habe, dass ich das wichtig finde, einfach offen und ehrlich zu euch zu sein. Denn ihr seid der Grund dafür, dass ich das als meinen Job darf nennen. Das heisst, genauso bin ich ehrlich, wenn ein Monat mal richtig schlecht wäre, genauso zu einem Monat, wo übertrieben gut läuft. Vorweg möchte ich einfach mal Danke sagen, dass ich das nochmal einen Monat darf machen und das als meinen Job darf bezeichnen. Und aber auch wichtig zu erwähnen, möchte ich Danke sagen für die Nachrichten beim letzten Lohnvideo. Ich habe ja letzten Monat etwas extrem Persönliches von mir erzählt. Es sind so viele Leute dazugekommen in den letzten paar Wochen. Für mich persönlich ist es einfach eine andere Welt. Und jeden Tag irgendwie kommen wir Schritt und Schritt immer näher zu diesen 100.000 rauf. Zu Recht haben die natürlich auch gefragt: „Hey Max, was passiert denn bei 100.000 Follows?“ Ich mache euch jetzt einen Vorschlag und hoffe, dass ihr den annehmt. Ich will ganz gerne 100 Kilometer laufen für 100.000 Follows. Das Ganze natürlich auch Livestream und während dem Livestream Geld sammeln für irgendetwas mit Krebs. Ich weiß zwar noch nicht genau wo, aber es hat irgendwie Krebsforschung oder irgendetwas anderes zu tun haben mit Krebs. Schreibt doch gerne mal einen Kommentar, ob ihr das Ganze würdet annehmen oder nicht. Oder ob ihr sogar eine bessere Idee habt, falls euch ein Kommentar gefällt. Liket den auf, ich sehe die sowieso. Dann finden wir uns irgendwo sicher. Also ich probiere es zumindest. Also jetzt zu den Zahlen. Verdient habe ich 4222 Franken. Aber so ehrlich bin ich zu euch, ich habe etwas nicht in die Rechnung reinberechnen, da eine Firma das hat nicht wollen und ich respektiere das von ganzem Herzen. Trotzdem sage ich euch, dass da noch etwas fehlt. Die 4222 Franken sind natürlich brutto, das ist nicht netto, das heißt, da kommen noch ganz viele Abzüge dazu. Ich sehe jetzt AHV, zweite Säule, dritte Säule, Krankenkasse, what auch immer. Es ist unglaublich viel Geld, das ich darf machen mit Social Media. Dafür, wie jeden Monat, grosses, grosses Dankeschön. Merci auch alle die neuen Follows, die Likes und was weiß ich in diesem Monat wieder.